Das andere Tier, das Wilde. Vor langer Zeit hat das menschliche Tier eine Unterscheidung begonnen, die seitdem absolut todbringend ist für das andere Tier. Heute schaut der Mensch betroffen auf die, die er ausrottet. Ihre unverfügbare Schönheit, ihre Würde, ihr Einssein mit ihrer Umwelt. Der Mensch sieht es erst jetzt. Tierfotografen heute versuchen zu schützen und zu dokumentieren, was demnächst verschwindet. Einer der international bedeutendsten ist Ingo Arndt. Die Fotografien von ihm und anderen, die jetzt in einem Bildband vorgestellt werden, erzählen uns, dass die Wildnis verschwindet. Weltweit gibt es nur noch 4% unberührte Natur. 4%. Weltweit. Ich habe natürlich schon einen ziemlich romantischen Blick auf die Natur und will meine Tiere ja auch in der Wildnis fotografieren. Ich glaube, in Deutschland ist es ganz schwierig, einen Platz zu finden, wo man sagen kann, das ist noch Wildnis. Wir haben noch so ein paar, ich weiß gar nicht, Urwaldrelikte vielleicht noch. Aber in Deutschland Wildnis zu finden, ist eigentlich kaum möglich. Ich bin da ziemlich viel unterwegs, deswegen habe ich auch schon richtige Wildnisgebiete gesehen. Aber auch die haben sich innerhalb der letzten 30, 35 Jahre, die ich das jetzt mache, stark verändert. Der menschliche Blick auf das Animalische, das Wilde, ist widersprüchlich. Die einen Tiere werden gezähmt, geformt in ihrem Wesen und ihrer Erscheinung, die anderen getötet, gegessen, gehäutet. Und die Fotografie bezeugt das alles und zeigt den Verlierer in diesem ungleichen Verhältnis. Das andere Tier wird geliebt, zur Trophäe, zur Delikatesse, zu einer Kuriosität hinter Gittern oder zum besten Freund. Ein junger Gepard, völlig verstört in einem Auto. Nur Angst. Kinder im Zoo vor einem Orang-Utan-Gehege. Orang-Utan, das bedeutet wörtlich Waldmensch. Er ist hochintelligent und empfindsam. Seine Lage umso hoffnungsloser. Ein Straßenhund. Belly wurde aufgegriffen, aber im Tierheim war kein Platz. Das Foto heißt Belly, eingeschläfert. Der Mensch ist schon ein ziemlich furchtbares Tier. Ich sage immer, die technische Entwicklung geht eigentlich viel zu schnell für uns. Wir sitzen so vom Kopf her, glaube ich, noch viel zu sehr in unserer Höhle, ums Lagerfeuer rum oder die Männer meinetwegen auch draußen beim Jagen. Aber viel weiter haben wir es noch nicht gebracht. Also wir könnten ja unseren Planeten relativ einfach retten, wenn wir uns einfach zusammenraufen würden und nicht ständig unsere Energie und alles andere für Kriege und Machtspielchen hergeben würden. Eine Biene fliegt in den Bienenstock. Arndt hat einen wilden Bienenschwarm über Monate in einer Spechthöhle beobachtet und dabei auch für die Wissenschaft neue Erkenntnisse gewonnen. Wissen, sagt er, ist das, was das andere Tier schützt. Ich finde, da haben Bilder natürlich eine wahnsinnig wichtige Funktion, weil wie soll man das den Leuten sonst klar machen, was es zu schützen gilt, wenn man ihnen nicht zeigen kann, um was es geht? Wie nehmen Sie uns wohl wahr? Dieses menschliche Tier in seinen Widersprüchlichkeiten, gleichzeitig Zerstörer und Beschützer. Wie schön Tiere in ihrer natürlichen Umgebung sind, wie erhaben. Überhaupt, wie groß ist das, wo der Mensch nicht stört? Der Mensch kann das sehen, fühlen, verstehen. Das andere Tier ist unschuldig und bei sich. Der Mensch könnte so viel lernen.